Du hast nie gelernt, dich zu artikulieren. Und deine Eltern hatten niemals für dich Zeit. Wow, Arschloch. Hello there! Hallo. Mir haben das sexyste, niceste und hübscheste Bandana an. Genau. Das finde ich so cool eigentlich. Ja. Und wir bieten jetzt da den Guardian. Ja. Nein, nicht der Guardian. Ja, dann halt da der. Wieso ist das dunkel? Damit es spannender ist. Ah, es sieht aber schon geil aus. Nicht mit einem... Ah ja, ich habe es auch gerade gemerkt. Ich habe es gerade gemerkt. Ja, sorry, ich meine, Entschuldigung. Ufe, ufe, oben hat es noch einen. Auf und oben, da oben hat's noch einen. So. Gut. Es ist kein Guardian, es ist ein Titan. Ein Titan. Es ist ein Titan, ja. Ja. Es ist kein Stahl, es ist ein Titan. Ah. Es ist so dunkel da. Wieso ist es so Was dunkel? mach Wieso ich tust du jetzt? flüstern? Das ist doch eine Kiste. Wenn's Wieso dunkel ist das tun so wir automatisch- dunkel? Wieso tust du so flüstern? Das ist, weil Der ich. Raffi ist am Gamen und er leert die schöne Kiste da. Oh nein, wirklich nicht. Nein. Was? Komm ich Ich sehe kein, wenigstens ein bisschen komm ich kein Grammy über für den? Nein. Ah, hure Beschisserei. Was? Ja, das da. Hast du das etwa nicht so gemacht? Nein, natürlich nicht. Ich habe es so gemacht, wie sie es haben wollen. Da musst du die Fackeln anzünden. Ist da innen heiß? Nein. Aber du musst das blaue Feuer übernehmen. Du kannst nicht. Nein, das geht eben nicht. Du musst das blaue Feuer über transportieren. Aber ich habe doch gar kein. Ah. Mal, hast du ja Fackeln aufgelesen vorher. Shit, mit. Das ist clever, hä? Es ist fast so, als hätte der Game Designer sich etwas überlegt. Die überlegen sich etwas. Ja. Die wissen eben schon, was sie machen. Im Gegensatz zu anderen Game Designer. Ui. Oh, du. Autsch. Schäckler. Denn Männern und Frauen ist zuzutrauen, dass sie sich gegenseitig die Nacht versauen. Wo ist da der Dings? Die Dings, da rechts, glaube ich. Du musst zuerst da das Auge kaputt machen. Jetzt ist der Bagger kaputt. Der Bagger? Und jetzt hast du den besten Bogen kaputt gemacht. Ja. Wow, Raffi. Ich bin Bogen zerstört. Mach den kaputt da. Nicht mit der Fackel, nicht mit der Fackel, die brauchst. Ja. Schau, jetzt habe ich da immer so ein lässiges Schwert. Da, tipptopp, so machen wir das. Zack, ein Schlag kaputt. So ist aber richtig. Wieso haben wir drei von diesen huren Hammer? Heidi, Hammer, Hammer. Hammer, Hammer, Hammer. Hammer, Hammer, Hammer. Hammer. Hammer, Hammer. Hammer, Hammer. Nein, die Frage ist, Heidi, Hammer, Hammer. Und der andere sagt, Hammer, Hammer. Hä, ich komme nicht raus, kenne ich nicht. Das kannst du auch nicht kennen. Wieso? Das habe ich erfunden. Ui, du. Jetzt musst du, wo gehst du hin? Musst du Eine Feuer antike wiederholen. Feder holen. Das ist gut. Eine Noch eine dicke. Antike. Den haben wir schon gebracht, gell? Ich glaube schon, ja. Da hat der Andi zu seiner Mutter gesagt Genau, hat. ja. Ah, das ist auch eine Antike, ja. Du hast es nicht so lustig gefunden. Nein, ist nicht lustig. Nein, ich bin einfach immer wieder. Es ist auch fies. Ah, Nein, ja, nein, es ist alles wirklich, okay. ich bin Du bist halt jetzt. wunderschön, wie du bist. Ich bin dicker Du bist ein ein bisschen. flauschiges, rundes, weiches Bärli. Das macht es nicht besser. Ich weiss. Das war das Ziel gewesen. Ich bin kugelrund. Nein, so extrem ist es nicht. Aber du hast schon ein bisschen zugenommen. Ich habe eine mega Wampe. Ja. Aber du siehst jetzt aus, wie da, wo wir uns kennengelernt haben. Einfach haariger im Gesicht, grösser. Stimmt, weil ich bin nämlich dicker, also dicker gewesen vor dem Unfall. Ja. Du bist irgendwie fast ein Klopf kleiner gewesen als ich. Ein Klopf, ja. Ein Klopf, ja. Ein Klopf kleiner. Ja. Und kugelrund. Einfach so Fußbackig halt. So Babyspeck. Fußbackig. Und dann, als ich ihn wieder gesehen habe, ein paar Monate später, ist er gleich groß gewesen wie ich und so dünn wie ein Stöckchen. Es ist Ja, hure und mit komisch Stöckchen im gewesen. Bein, ja. Ja, und Stöcke an den Arm. Es war recht alles ein bisschen wirr gewesen dort. Wir. Wir, Wieder. wir sind. Hallo, was kann ich da eigentlich machen? Du musst den Auge abschiessen, hinter dir. Der Auge. Der Auge dort, im Auge. Ah, das ist wieder so ein Trilli-Scheiß. Tu nicht unsere Feuerpfeil. Ja, die andere heißt nicht mehr. Ja, okay, gut, ja, von mir aus. Nimm mal den, Kannst was auch am meisten Elektropfeil hat. verbrauchen. So. Es kann ja trüllen, das ich da. Die Fackel musst du dann abhalten, gell? Die brauchst du nochmal. Ja, aber das musst du jetzt noch nicht. Das bringt jetzt noch nicht. Oder, ja, dann musst du, wenn schon. Was machst du? Ah, ja. Also sagst du, wenn du Hilfe brauchst, gell? Ja, tu mir helfen. Also, jetzt gehst du auch rechts rauf, tust das auch kaputt machen. Sehr gut. Jetzt dort rechts rauf schauen. Dort hat es nochmal ein Auge. Ich bin ein Super. Eyecatcher. Jetzt laufst du da vorne. Ganz, ganz vorne an die Wand. Und jetzt tust du den Dungeon drehen. Dungeon 3. Nein, Da ah, ist in dem sie Fall schon. doch, ja. Jetzt laufst du vorsichtig deren Weg entlang da. Uff. Sehr gut. Raus! Raus da. Und jetzt wieder zurückdrehen. Nein, warte. Lauf da zuerst über die Kante rüber. Da geht raus, ja. Jawohl. Machst du das? Achtung, gell, es hat überall kannst du runterfallen. Es hat überall kannst du runterfallen. Wo hat sonst noch etwas? So, Deli. Also, da wollen wir. Genau, jetzt kannst du wieder kehren. Nein, gang zurück. Genau, und jetzt musst du den Dungeon wieder kehren. Nein, Jetzt da. gang an den Rand führen, wo du vorher gewesen bist. Genau, da. Da tust du ihn kehren. Da tue ich kehren. Gut. Dann hast du einen Boden, weißt du. Ein Boden. Ein Boden. So. Und jetzt laufst du zu uns. Ah, scheiße. Schau, ob du das Auge irgendwie findest da. Nein. Das da nicht. Okay. Noch kehren. Ja, aber nicht. Okay. Jetzt musst du aber. Jawohl. Das ist eben, was ich befürchtet habe. Oh Mann. Oh, hure schwer ein gehabt. Ja, tja. Okay, warte, warte, warte. Und Jetzt dann. überlege ich gerade, ob wir das brauchen können. Okay, genau. Wenn du jetzt runter schaust, da, siehst du, dort hat es ein Terminal. Kannst du jetzt zu dem Terminal. hingehen. Das Terminal. Sehr gut. Ja. Oh, jetzt wäre ich fast das Mikrofon reingetatscht. Ah, das wäre nicht so gut gewesen. Hä? Nein. Aber den machen wir jetzt noch da. Das ist super. Super. Und wenn wir jetzt drüllen, durch geht's. Jawohl. Beim Vorhang links. Vorne links. Nein, nicht beim vorne links, beim Vorhang links. Oh. Was? Wieso? Wow. Okay, das Ding ist nicht zum drauf stark gemacht worden, offenbar. Nein, definitiv Hure nicht. lustig. Ich finde es so angenehm, dass du jetzt Schatztruhe von überall her kannst aufmachen und nicht musst perfekt davor stehen. Ja. Das ist eine der besten Neuerungen. Und auch, dass sie die lange Cutscene geändert haben. Das da. Nein. Klar, das ist cool. weißt, es ist schon cool. Das ist so cool. Aber wenn du jetzt etwas. Weißt du, wenn du willst, ein bisschen vorwärts kommen und wenn ich jetzt zum Beispiel den Dekobaum nochmal spiele, dann wollte ich nicht jedes Mal die gleiche Cutscene anschauen. Es ist wie mit dem Navi, muss mir nicht erklären, wie man eine Tür aufmacht und all das Zeugs. Das ist einfach Das mühsam nervt mit der mich Zeit, oder? Das ist nicht ein Bullshit. Eben, genau. Hat man die Und das Schnurre. Problem ist halt einfach, dass du nicht kannst solche Sachen überspringen. Jetzt gehen wir da über und mal den drüllen. Hä? Jetzt, schau, jetzt gehst du Da mit der rüber. Fackel das blaue Feuer holen da. Ah, nein, okay, sorry, nein. Schau, geh mal raus, geh dort zu dieser Tür. Und schiessest einen brennenden Pfeil dort durch. Aber man muss einen normalen Pfeil nehmen und das blaue Feuer holen. Noch ein bisschen näher. Das macht so Jawohl. Sinn. Und jetzt. Sehr gut. Wow. Leck mir am Tschöpli. Und jetzt leihst du den Hut an, den Feuerhut. Der Hut. Ah, hast du schon upgradet? Ich habe upgradet. Ah, du Genau bist so für ein das. Upgrader. Oh, was ist das da? Drück nochmal sortieren. Ja, genau. Damit wir feuerfest sind. Dann wir nämlich den huren La, la, Bullshit la. nicht machen mit dem Würfel. Oh ja. Weißt du noch? Ja, ich weiß noch. So. Was ich mega cool finde, und das ist mir erst beim zweiten oder dritten Mal durchspielen aufgefallen, je mehr von diesen Terminals, das du holst, desto. Das brauchst du jetzt nicht mehr. Desto. Hol den Pfeil, hol den Pfeil. Hold the Pfeil. Desto mehr von der Musik taucht auf. Also die Musik wird immer. Ah, wenn wir jetzt wieder Besser oder zurückdrehen, kommt interessanter. der Dings wieder zurück. Nein, schau, jetzt musst du da vorne um die Ecke rum. Das bringt dann noch nichts dort. Das kannst du sein lassen. Jetzt gang da vorne. So, hol zuerst Feuer mit der Fackel. Oh, gut, ich muss gar nicht überlegen. Aha, oder genau, ja. Nein, nach links, nach links, nach links, sorry. Da steht der Balken abschiessen. Oder das Laub, wie du willst. Und machst mit Magnesis die Türen auf. Ja. Stossen. Sehr gut. Schnell. Ui, Ui, du. Eben, die Musik wird immer komplexer mit jedem Terminal, das du aktivierst. Und das ist irgendwie, das finde ich mega cool. Muss ich das? Ich glaube, wahrscheinlich hat es eine Schatzkiste, eine Kistkasten. Ein Kistkasten. Der ist gut gewesen, gell? Der ist super. Der ist super, ja. Die Jasmin hat ihn hure lustig gefunden. Ja, das ist schon logisch. Ja, ist für mich auch lustig. Ja, das ist mir durchaus bewusst, dass du dich selber lustig findest. Ja, du bist der, der sich selber lustig findet und alle postet. Das ist so, ja. Ja. Das ist immer wieder. Plötzlich kommt im Geekstübli-Chat wieder etwas raus so: "Haha, hoi, ich bin der Chris, ich bin wieder mal lustig gewesen." Und er schreibt sogar: "Haha, ich bin wieder mal lustig." Ja, das ist, irgendjemand muss es ja sagen. Jetzt hol mit der Fackel Feuer von dieser. Nein, mit der Fackel. Musst mit der Fackel. Der Fackel, musst mit dem, musst das, mach das. Ja, ich habe dich gefragt, soll ich dich anleiten? Hey, schaffst du es? Du mal canceln und dann nachher. Jawohl. Nein. Sehr gut. So. Und jetzt gehst du da führen. Genau. Da, nein, rechts. Führen? Rechts. Da hin. Stopp. Und dann da wechseln. Genau. Nicht säckeln oder klettern, sonst hast du ein Problem. Und jetzt laufst du da dem Dings entlang. Da drauf. Gesundheit. Danke, das ist aber nur. Ich wünsche dir trotzdem Gesundheit. Okay. Aus brüderlicher Liebe. Hey, lach mich nicht aus, wenn Lach ich nicht, über meine lach Gefühle rede nicht. mit dir. Habe ich da jetzt etwas zum Entwackeln? Jawohl, jetzt kannst du fackeln. Also jetzt laufst du geradeaus. Da runter. So wie vorher. Du hast den Dungeon markieren. Jetzt brauchst du die Fackel nicht mehr, also jetzt kannst du sie wieder einstecken. Nein. So. Wir haben jetzt die Kugel dort befreit und die müssen wir jetzt wieder ans Ende vom Dungeon bringen. Also wieder dort an, wo du vorher gefragt hast, ob wir dort den Block gehen. Hä? Aha. Ich weiß gar nicht gesehen, was es ist. Ja, ist gleich. Ja. So, jetzt musst du wieder kehren. Wie das Kugeli-Spiel. Hey, lustig, weißt du noch, das Rasierer-Video, das ich gemacht habe? Ja. Für den Star Wars Rasierer. Philips hat generell Gefallen gefunden an all diesen Einsendungen, die sie hatten. Also wenn sie jetzt wieder etwas Ähnliches machen. Ja, und du bist natürlich wieder dabei. Und ja, zuerst habe ich ein bisschen hin und her überlegt, aber am Schluss habe ich gedacht, ja, warum eigentlich nicht? Ich meine, ich komme etwas gratis über. Und ich habe einen Grund und eine Motivation, zum nochmal etwas machen, etwas filmen. Ja, Und dann habe ich gedacht, ja, warum nicht? Gut. Solange so mein Bart ist, der abkommt. Ja, das ist der zweite Teil von dieser Botschaft, die ich eigentlich wollte überbringen. Nein. Nein! Ja, du musst, Nein. sorry, du kommst nicht drum herum. Vergiss ihn. Ich komme weißt wieder drum herum. Das Hast ist du das Gefühl, dass ich dich in mein Video einbaue? Wieso um Himmels Willen sollte ich das machen wollen? Ja, auf meinem Bart schöner ist als deine. Genau, einfach nur That's aus Wut. Da ich ein, ja, geh mal da raus. Das müsste eigentlich gehen, glaube ich. Nein, keine Angst, ich brauche dich nicht. Wow. Ja. Ich habe es genau so Schmerzhaft. gemeint, wenn ich es gesagt habe. Jetzt kannst du da genau auf seinen Rücken, genau. On the back. So, und in der nächsten Folge, nein, da links. In der Ah, nächsten dann Folge. darfst du den Boss machen. Ja, so wie sich's gehört. Lü, lü, lü. Wow, das hast du jetzt super gut gemacht. Das ist einfach so, damit wir können da Noch ein bisschen Zeit starten, schinden. wo es aufgehört hat, Genau. angefangen hat. Und zwar wieder genau gleich. Also. Warte jetzt. Was? Aha. So. Perfekt. Okay. In dem Fall. Ich Bis mag's, wenn der Kreis sich schließt. Ja. Tschüss zusammen. Ist ja. Ade, ade, ade. Ade, ade, ade. Ade, ade.